So, das ist jetzt HDR-Video. Ich kann keine besondere hier Bewegungs-, wie heißt es, dass es nicht wackelt, einstellen. Ach, Deutsch. Na, jedenfalls ist es jetzt die HDR-Funktion. Ich bin mal gespannt. Also hier sind die Lichtverhältnisse gerade optimal. Man hat nichts, was groß krass dunkel wäre. Nichts, was krass hell wäre. Gleich mal gucken. Ist übrigens auch mega windig und der Windmuff ist immer noch nicht da. Aber jetzt sieht man es hier ein bisschen. Es ist dunkler. ND ist übrigens on. Und so sieht das Ganze aus. Theoretisch. Sieht man doch wahrscheinlich gar nichts. Aber jetzt wieder. Ja, also okay. Heute für Sie vom Winde verweht. Wo will ich überhaupt hin? Da will ich hin, okay. Meine Güte. Jetzt halte ich auch wieder mit beiden Händen. Keine Ahnung, ob das einen Unterschied macht, aber wir werden es rausfinden. Und es ist immer noch windig. So, das kennt ihr auch. Dann mal gucken, ob es jetzt anders aussieht. Fokus müsste genauso funktionieren zumindest. Und? Sieht es anders aus? Eine Katze. Ich kann auch hier jetzt sonst nichts einstellen. Wenn man auf HDR-Video geht, kann man eigentlich im Grunde nur noch sagen, wie man den Autofokus gerne hätte und halt ND. Und die Stabilität, wenn man zoomt, und diese unglaubliche Geschwindigkeit. Also die Fokusbox ist jetzt um die Uhr, also um das Ziffernblatt. Es ist halt unglaublich langsam. Und es wackelt halt auch, wenn man diese Wippe echt hart bedienen muss. Da bin ich jetzt gespannt, wie das HDR das jetzt rausholt. Da ist direkt die Sonne hinter. Ja. Ja, sieht gar nicht mal schlecht aus. Ja, Dullach ist echt schön.
Übrigens, da hinten ist der Turmberg. Dieser Zoom ist so unglaublich langsam. Ich warte eigentlich nur auf meine Bahn. Die müsste von da gleich kommen. Da kommt die andere Bahn. Fokus ist übrigens gerade gegenüber, also eigentlich mittig des Bildes, auf den Baumstämmen. Und springt jetzt auf die Bahn. Und ungefähr eine Bahnlänge hat es gedauert, dass er das angepasst hat. Also soweit war das jetzt mal der Test mit der HDR-Videofunktion. Bin mal gespannt.